Er ist noch hier. Du hast wohl Schiss. Ich mache hier drüben weiter. Das ist ja unser Problem, Kind. Komm her, ich seh ihn! Erzähl es mir noch einmal. Wie? Wie konnte ein verdammter Nigger unbekümmert hier durchspazieren? Sag's mir. Tut mir leid, Merle, aber ich war nicht mal hier. Ich sag's dir bloß. Der Penner hat einige unserer besten Mädchen mitgenommen. Die hätten einen Kürbis durch einen Strohhalm gesaugt, um an Drogen zu kommen. War nicht alles. Er hat auch noch Doc getötet. Scheiß auf ihn. Jeder Idiot kann mit einer Spritze umgehen. Aber jemand... Er ist hier! Da! Und? Was willst du machen, Nigger? Das. Diese Redneck-Penner sind raus aus Perlers Laden. Sag deinen Leuten, sie sollen ihn sichern. Gut. Ich schicke ein paar Leute rüber zu dem Laden. Wenn du die Dixie-Schweine aus der Kirche verjagst, dann muss Richie reagieren.
Hoffentlich war es das erstmal mit Regen. Onkel Billy hat mir erzählt, dass er beim Saubermachen geholfen hat. Ist schon eine Ewigkeit her. Wer muss mir mal erklären, wieso wir unsere Jungs nach Vietnam schicken? Haben wir denn aus Korea nichts gelernt? Tut mir wirklich leid, Großmama. Davon hatte ich ja keine Ahnung. Wie denn auch? Du warst da drüben und hast dein Leben riskiert für uns. Da konntest du dich ja wohl kaum um die Sorgen einer alten schwarzen Frau kümmern. Also jetzt bin ich aber wieder da und ich kümmere mich für dich drum. Vielleicht rede ich dabei auch gleich ein Wörtchen mit Onkel Billy. So ruhig, was du für richtig hältst. Ich traue deinem Urteil. Wallace hat auf einige Dinge einen verworrenen Blick. Tut mir sehr leid! Einer bringt mich zum Lachen. Sein großer alter Kürbiskopf wackelt hin und her, wenn er Scheiße redet, als ob er von nichts eine Ahnung hat. Neulich telefoniert. Der Wichser ist so weiß, dass ich jedes Mal, wenn er im Fernsehen auftritt, die Sonnenbrille aufsetzen muss. 180 von wegen. Hey, Edgar wird meiner Mama nicht ihr Rezept des Schweinebauch mit Kutteln. Das Musikerleben ist ganz sicher kein einfaches. Gott weiß, dass ich auch meine Fehler gemacht habe. Aber ich stehe auf zu. Flussdampfer explodieren nicht mal so eben aus Heiterem. Verstehst du, was ich meine? Ich bin nicht naiv. Aber gerade jemand wie die Stimme macht alles nur schlimmer. Der Mann schwingt die Leute, die sich. Meine Tochter will später mit ein paar Fressalien hier vorbeikommen. Ich leg wahrscheinlich schon tot in der Kotze mit ihm. Come on.
Was soll denn das werden, Boy? Er sieht bestimmt nichts Gutes im Schilde. Jetzt muss er erklären, wie sein Mann das zugelassen hat. Das ist eine Scheiße. Befehl von oben lautet, wir verticken das Zeug nur im Hollow. Ich glaube, der alte Marcano weiß gar nicht, dass Georgie und Richie uns Age dealen lassen. Willst du derjenige sein, der es ihm verrät? Scheiße, bloß nicht. Wir halten uns ans Hollow. Oh! Richtig auf dünnem Eis, Busch. Da kann's kaum ab. Ich hab ihn! Ich hab ihn! Mach ihn fertig! Schaltet ihn aus! Oh, ich geh in Deckung! Ich werd auf dein Grab pissen! Was treibt Vierfinger da in der Kirche? Um ihn herum! Drüben an der Kirche gibt es jede Art von Drogen. Wenn ihr sie zerstört, verliert der Boss eine ganze Menge Moos. Vor mir versteckst du dich nicht, Kleiner. Du unterstehst mir.
Asche zu Asche, Schwanzlund! Der Kleine wird bis ans Ende seiner Tage auf der Flucht sein. Du bist hier irgendwo, ich weiß es. Glaubst du wirklich, du kannst dich an mir vorbeischleichen? Glaub mir, wenn ich abgeknallt werde, seid ihr alle dran! Ich bring meinen Arsch in Sicherheit. Der Hurensohn macht uns fertig! Wir brauchen Hilfe! Du bist tot, Schwanzlutscher! Ich geh in Deckung! Schneid dir dein verschissenes Herz raus! Scheiße, fertig! Sag nicht, ich hätte dich nicht... Das gibt mir aber nicht das Recht, sie nicht zu respektieren. Wenn Meiner Gott dich Oma nicht dafür dann kriegt, der tut es der sagt, Teufel. Es ist das Herz. Vielleicht. Ich mein's ernst, Mann. Du hast doch von dem Fluch gehört, mit dem diese Hexe Bobby belegt hat. Du weißt, dass ich immer gesagt habe, dass es keine hässlichen Babys gibt. Tja, aber der kleine Bastard von nebenan lässt mich an meiner Einstellung zweifeln. Ich weiß genau, dass ich für diese Bemerkung in die Hölle komme. Und seine Haare fingen an auszufallen. Ich frag mich, wann sie diesen Kerl von der Stimme des Hollow schnappen. Der sollte lieber aufpassen. Später mit ein paar Fressalien hier vorbeikommen. Ich leg wahrscheinlich schon tot in der Gosse, wenn sie nicht wäre. Sie ist ein echter Segen in meinem Leben.
Wenn du mit denen konfrontiert wirst, die dich hassen, kannst du... So geht sie hin, unsere friedliche Selbst, Nacht. Wenn du den Kampf meidest, wachst du jeden Morgen auf und weißt, was du... Oh! Schon gut, schon gut. Ich weiß wirklich nicht, was in dieser Gegend schlimmer ist. Wenn sich die Cops nicht blicken lassen oder wenn sie es tun. Kann sein. Das ist das US-Militär, das unsere schwarzen Männer als Schlachtvieh nach Vietnam schickt. Sie wundern sich, dass wir uns gegen sie erheben wollen? Was die machen, ist faktisch legalisierter Mord. Hä? Ich rauche nicht jeden Abend. Aber manchmal brauche ich einfach was, das mir hilft... Mach dich vom Acker, du Schwanzlutsch! Glückwunsch. Als ob ich noch einen Balg bräuchte, über das ich stolpere. Hab ihr gesagt, sie soll die verdammte Pille nehmen, aber sie ist einfach zu katholisch. Weißt du was? Du solltest es machen wie ich und im Puff zum Schuss kommen. Scheiße, wäre wohl billiger gewesen. Na klar, wenn Doreen das spitz gekriegt hätte, hätte sie mir die Eier abgeschnitten. Du hast hier nichts zu suchen. Halt dieses Arschloch ab! Kommt her! Ich sehe ihn! Im Visier! Schieße! Mit deiner Knarre die Zähne aus. Ich mache nur meinen Job. Schwanzlutscher. Ich habe keine Kugeln mehr. Thank you.
Ich seh! Ich mache hier drüben weiter. Abi, hier drüben! Du hast dich mit dem falschen Dixie angelegt. Habt ihr mich vermisst?
Schnaps ist so gar nicht mein Ding. Aber ein kleiner Joint hier und da ist unbestreitbar ein Segen des Allmächtigen. Weiter so. Wenn du jung bist, brennt ein Feuer in dir. Jeden Abend. Aber manchmal brauche ich einfach was, das mir hilft, runterzukommen. Und mein Schatz, es erfüllt seinen Zweck bestens. Könnte man drüber nachdenken. Bring deinen Arsch hier raus. Du solltest dein Glück nicht überstrapazieren. Du wirst deine Ich könnte schwören, ich habe was gehört. Müssen wir jetzt wirklich Verstecken spielen? Eine Spur von dem Scheiße. Lass dich hier nicht mehr blicken. Ich hab da gerade was gehört. Ich hab ihn. Ich hab ihn. Pissen sollen, als du noch die Chance dazu hattest.
Ich hau alles zurück! Die Bullen verpfeifen. Schicken Sie ein paar Einheiten hier rüber. Gerade hat jemand einen Autodiebstahl im Hollow gemeldet. Falls eine Einheit in diesem Gebiet ist, fahrt doch mal vorbei und schaut euch das an.
Hast du dich verlaufen, Kleiner? Auch wenn ich's besser lassen, schläft der Bursche? Besser als eine Salatgurke im Kloster. Ich habe ja eine Ewigkeit nicht gesehen. Regenwolken sind etwas Unglaubliches. Ich hol die Bullen her. Willst du hier Ärger machen oder was? Wo kam denn der Typ her? Siehst aber nicht aus wie ein Polizist, Junge. Scheiße. Ist das eine Kanone?
Hölle ist da los? Hallo? Hallo, mein Freund! Hallo? Ha? Thank you.
Die Lawa grüßen dich.